Die Formation ist das Julian Vofliet Trio. Wir versuchen einfach, möglichst mit unseren Instrumenten schöne Musik zu machen. Das sind alles eigene Stücke. Die Musik hat es in dem Sinn noch nicht gegeben. Und wir sind da in der Zentralschweiz verwurzelt, also haben wir volkstümliche Elemente mit, aber gemischt von unseren musikalischen Biografien bisher. Das erste Stück war auch eine Komposition, inspiriert durch das Leben. Das ist nach der Geburt von meiner Tochter. Das ist sicher ein Punkt, wo genug Inspiration gibt für neue Musik. Habe ich das Stückchen geschrieben, Linas kleine Wunderwelt. Durch das, dass wir gar keine Musik von anderen Komponisten spielen, ist es einfach die Musik von uns. Und ob denn die traditionell oder modern ist, das, glaube ich, das tut jeder ein bisschen für sich entscheiden. Wir hoffen einfach, dass sie möglichst schön ist und möglichst auch berührt. Als Zweites spielen wir eher ein Stück mit einem poppigen Hintergrund, sage ich jetzt einmal. Das ist an der Rue-Seckstrasse, auch eine Eigenkomposition. Der Titel ist ganz einfach entstanden. Wir haben das Stückchen mit dem iPhone aufgenommen und das iPhone registriert das unter Rue-Seckstrasse. Und als ich es wieder abgespielt habe, habe ich gewusst, das Stückchen heisst an der Rue-Seckstrasse, weil das der Standort war, wo wir das gespielt haben. Miteinander. Das ist doch typisch Volksmusik. Schön und vielseitig. Hat es euch auch so gut gefallen wie mir? Dann noch einen Like und kommentiert es. Und vor allem abonniert den Kanal. Mehr zur Volksmusik und zu unseren Traditionen hier rechts auf Play SRF. Viel Vergnügen!